Der DEV PSYCHO Wir zeigen dir jetzt im Folgendes Im Folgendes Ein gepustertes Video Wenn Attin und ich Mensch Jenny, du bist voll blöd Ich will alles okay, ich will immer was ich will Ich will ihn aber zuerst gratulieren Nein, ich will Alles Gute Alles Gute, ich bin gepustert Aaaaaaah Aaaaaaah Wie soll ich das ausschauen, wir könnten das jetzt noch 5 Minuten Leiterspielen Es wäre sehr amizant für alle Leute die zuschauen Aber für mich wahrscheinlich Und sie haben Panik für uns Alles Gute, wir kommen schon wieder vom Game Art Das ist unglaublich Feier schön Ein Geburtstagsvideo Und wir wünschen dir alles Gute Wir fangen schon mal an zu feiern Weißer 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 Also alles Gute Bei mir Next wird es dir sicher auch noch gerne ausrichten Aber wir sehen Aber sie ist tot Weißer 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 Sie kann nicht mal tot sein Das ist unglaublich Ich kann nicht mal tot sein Das ist so eine Schweinerei Also Du musst tot sein Hä? Ich bin jetzt du und du bist jetzt die ich Also ich bin der Tote und du bist jetzt die lebende Achso ich bin Danny Ich bin so geil Ich bin nur Charaktergedacht Ich bin Gott Ich bin immer noch so geil Ich bin immer noch so geil Ich bin immer noch Gott Ja Egal Moral der Geschichte ist Du hast Geburtstag Du hast Geburtstag Das ist die Moral von der Geschichte Und wir wünschen dir alles Gute Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday lieber Danny Happy Birthday Happy Birthday Auf jeden Fall alles Gute zu deinem Wurzeltag Und wehe du hast jetzt kein Bier geholt in der Zeit Echt? Weil du hattest ja Zeit Ja Und ich hoffe du hast das wirklich zu mir näher geschaut Das ist doch auch nicht langweilig Auf jeden Fall Die Glittervorstellung war aber cool Ja Weil du halt seit dem Tag vorsichtig bist Ja Das war mein Wird我的 Just pensar Just wakebnys Wehehe Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday Happy Cheers Happy Birthday appearances